die hallo yo Bro, gerade mal wen ich gesehen habe ich lag gerade im Café im Wedding und dieser kleine Bastard saß da mit seinen Freunden und hat die ganze Zeit hinter dem Rücken geredet er meinte ich hab ihn gefickt ich hab seine Karten genommen ich hab seine Läufer aufgezogen Ich habe ganz badly in die Wand genommen, auf seinen Nacken. Er sagt, er hat sich dein Haus gekauft. Er sagt, er hat sich drei Autos gekauft. Er sagt, er über ihm läuft, auf deinen Nacken. Ich musste dir das sagen, Bruder, weil du bist mein Bruder. Und dieser kleine Peach-Roller hat übertrieben einfach. Er hat übertrieben, was machen wir? Er hat mich verraten, Bruder. Dieser Sohn einer Ruhrer hat mich eiskalt bei den Bollen angeschissen. Ich sitze hier wie in ihm drin. Aber das weißt du alles. Egal. Er soll denken, er hat mich gefickt. Er soll sich in Sicherheit fühlen. Er soll sich aufbauen. Aber irgendwann bin ich hier raus. Das hat er vergessen. Das hat er vergessen. Das hat er verändert. Untertitelung des ZDF, 2020